Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns ja momentan mitten im Mistmoor. Wir haben im letzten Folge gemütlich den Grimm besiegt und dann ja, haben wir da noch eine kleine weitere Aufgabe bekommen. Und zwar dürfen wir jetzt hier nochmal drei Flammen einsammeln. Und ich habe gedacht, das wäre doch gerade mal eine gute Aufgabe für uns zum Erledigen. Ich würde sagen, wir fangen gerade mal an bei der Station der Königin, ist, glaube ich, am nächsten. Und dann kommen wir alles oben runter und dann bis zu dem Flämmeli da. Ich glaube, das sollte schon mal gut funktionieren. Wir können dann immer unser Traumportal brauchen, um da schneller voranzukommen. Wir haben in der letzten Folge auch noch gemütlich nochmal einen Sockel bekommen. Das heisst, es passt genau ein Sockel da rein, um jetzt noch können unseren Kompass mitnehmen. Ich werde aber den Sporenpilz wegnehmen und lieber unseren Geoschwarm noch mitnehmen, damit wir auch noch ein bisschen Geo auf dem Weg können einsammeln können. Wofür auch immer. Ja gut, wir sind eigentlich komplett pleite. Wir haben nur 400. Aber wir haben ja noch Glapsus Orkans einmal bekommen. Das könnten wir ja dann eigentlich mal noch verkaufen. Aber ich würde sagen, auf das verzichten wir dann mal bis dann, wenn es soweit ist. So. Dann wundert es mich eigentlich, also er hat ja gesagt, wir werden uns nochmal auf den letzten Tanz treffen. Dann wundert es mich, ob ich ihn jetzt nochmal zu Tod furzen muss, weil wir haben ihn ja wirklich zu Tod dröhnt die letzte Folge. Ob wir dann nochmal gegen ihn kämpfen, das wundert mich ehrlich gesagt mega. Und daher, let it go! Wir müssen hier oben durch. Alles oben durch, genau. Dann machen wir uns auf den Weg zu dieser Flamme. Dann haben wir ja gemütlich den Grimm mit uns dabei. Ich hoffe, also das Grimmkind. Mal schauen, ob der uns überhaupt irgendwie nützlich wird sein. So, let's go. Ich hoffe, ich bin richtig. Also wir müssen eigentlich wirklich alles komplett abwärts und dann rechts. Ah genau, warte mal schnell. Mit dem hätten wir noch reden können. Das Problem ist, ich habe ja jetzt den Sporenpilz nicht mit dabei. Hätte ihr nur mitgenommen? Ich nuddle. Hätten wir das nämlich auch gerade noch machen können. Hätte mich nämlich noch Wunder genommen, was die uns zu erzählen hat. So. Alles einmal links durch. Sollte das eigentlich gut kommen? Also rechts. Ich mit mir links und rechts, du. Hei, hei, hei. So. Genau, jetzt hier einen durch. Und dann sollten wir schon langsam in die Richtung kommen, wo wir ran müssen. Behaupte ich jetzt einmal. Genau, da durch ist genau richtig. Okay. Let's go. Dann gehen wir schon mal die erste Flamme einsammeln. Und danach können wir dann nochmal ein kleines Tänzchen aufführen mit dem lieben Grimm. Also ich gehe wirklich davon aus, dass es nochmal wird ein Kampf sein. Wenn es etwas anderes wäre, würde es mich eigentlich noch verwundern. Aber dann haben wir diese Szene schon mal abgeschlossen mit dem lieben Grimm. Dann fehlt uns nämlich am Schluss nur noch das Kolosseum und der liebe Endgegner, der Hollow Knight. Okay, was ist das gewesen? Sind wir da noch nie durch, dass der da so ein grosser Macker rumsteht? Ist mir gerade irgendwie neu, dass da so grosse Pilze unterwegs sind. So, und da unten sollte sich schon die erste Flamme befinden. Und ich, Nudler, habe jetzt kein Traumportal gemacht. Das wäre natürlich auch vielleicht auch noch etwas gewesen. Hä? Sind wir da schon mal durch? Sieht ganz danach aus. So. Unter uns sollte sich die Flamme befinden. Zuerst zwei grosse Pilze zum Besiegen. Wow! Wow, wow, wow! Wow. Hey, und jetzt spuckt der mich an. Jetzt wollte ich in Ruhe mein Leben anfüllen. Du blöder Pilze. Nein, ehrlich. So. Dann füllen wir jetzt mal gemütlich schnell die drei Leben an und dann schauen wir mal, wo die Flammen sich verbergen. Weil ich habe irgendwie das Gefühl, das könnte sogar noch ein bisschen ein heftigerer Kampf werden. Aber irgendwo da müsste sie sich befinden. Noch weiter unten. Noch weiter unten, okay. Hey! Hey, hey, hey! Komm, die räumen wir alle weg, dann können wir ein bisschen Geld sammeln. Und da ist er schon! Alles klar. Okay, das Mal macht er einiges mehr Schaden und er hat auch andere Fähigkeiten. Ich glaube, da hätte ich lieber sollen meine Komplizen mitnehmen. Wow! Der macht ja wirklich gröberen Schaden. Okay, an ihn ankommen ist immer noch mega mühsam. Wie am Anfang auch schon. Komm jetzt, das bringen wir irgendwie an, ich darf mich einfach nicht treffen lassen. Am meisten Sorgen machen wir eigentlich hauptsächlich die Flammensäulen. So, komm. Füllen wir noch schon Leben an. Ah, jetzt kommen wieder die Flammensäulen. Okay. Hoppa. Okay, ich komm lieber da runter. Ich muss dich auch können treffen. Okay, jetzt haben wir wenigstens einmal getroffen. Es geht halt langsam vorwärts, aber dafür sollten wir die eigentlich auch nicht bekommen. Okay. Komm, wo bist du? Wow! Gerade so abgeht, habe ich jetzt nicht gedacht. Also allgemein, dass es so viel Schaden macht. So, voilà. Dann tun wir einen schönen Hit. Ich bin jetzt mega unsicher, wie viel Schaden uns der genau gemacht hat. Wenn er nämlich 3 macht, fülle ich lieber nochmal Leben an. Oh nein, einfach 2 Schaden. Okay. Ui, komm, das darfst du mir jetzt nicht antun. Ah, jetzt kommen wieder die Flammen. Ui, lecco mio. Der macht wirklich guten Schaden, der Löli. Der macht wirklich sehr guten Schaden. Das hätte ich jetzt ehrlich gesagt nicht erwartet. Aber was ich sicher machen werde, ist irgendetwas anderes mitnehmen. Und zwar das und das bringt uns gar nichts. Das heisst, wir nehmen da mal glühendes Mutterleib mit. Das gefällt mir halt, wenn man halt Seelen anfüllt. Und jetzt hoffe ich, dass mit dem glühenden Mutterleib eigentlich, dass die durchgehend Schaden an ihm auswirken, dass wir nicht mehr so abartig viel Schaden müssen machen. Die Spinnen gehe ich davon aus, dass sie weniger werden bewirken. Das war jetzt wirklich gerade irgendwie ein Fail hoch 10 gewesen, dass wir gegen die jetzt gerade verloren haben. Aber dann würde ich sagen, mit dem zweiten Anlauf bringen wir das gut an. Es war jetzt sicher mal einfach gewesen, zum Schauen, was der überhaupt auf dem Kasten hat gegen uns. Und Schaden macht er einfach ultra viel. Das heisst, jetzt tue ich mich hauptsächlich aufs Ausweichen konzentrieren und lasse meine Mitkämpfer eigentlich den Rest erledigen, würde ich jetzt mal sagen. Wenn wir schön schauen, dass wir da genügend Seelen auf dem Weg auffüllen. Okay, da haben wir schon mal 3 Flüger am Start. Immer vor ihnen angreifen. So. Jetzt haben wir schon mal wieder ein bisschen mehr Seelen. Das ist schon mal gut. Oh, ich habe sie gerade noch vor ihnen gefüllt. Bin ich überhaupt richtig? Irgendwie kommt mir das komisch vor, wo ich da bin. Nein, ich gehe voll falschen Weg. Mann, ich löli. Und ich hätte eigentlich wirklich können ein Traumportal ansetzen. Das wäre natürlich auch noch was gewesen. Aber irgendwie habe ich das vergessen. Dann hätten wir den ganzen Weg uns können ersparen. Aber dafür haben wir ja auf dem Rückweg haben wir ja schon mal ein Portal gelegt. Irgendwo, das weiss ich, irgendwo bei einer Station zu haben wir ja ein Portal gelegt. Müssen wir einfach schauen, dass wir dann dort werden hingehen, sobald wir den Kampf überstanden haben. Also ich denke, wir werden das anbringen irgendwie. So, ich muss alle zuerst besiegen, bevor sie meine Viechli machen. Ah, Mann! Komm, so. Und dann sollten wir eigentlich schon langsam da sein. Nein, wir müssen oben durch. Mann, Lappi macht die Augen auf. Verlaufen wir uns da schon in den Dings. Zuerst eins auf den Deckel bekommen, jetzt verlaufen wir uns noch. Ach, Jägerli. So, wo durch jetzt? Genau, jetzt einmal alles über. So, da haben wir wieder gut können Seelen anfüllen. Ich muss wirklich schauen, dass ich es immer zuerst verwünsche, bevor irgendetwas anderes ist. Ich habe keine Lust, dass wir nachher ohne Seelen irgendwo dastehen. Ach, Jögeli, und ein Leben muss ich noch können anfüllen. Jawohl. Ich glaube noch weiter runter, oder? Ja, voll, jetzt müssen wir wieder gegen die kämpfen schnell. Der ist kaputt, okay. Nice, okay, aber wir können gut Seelen können anfüllen. Nice, nice, nice. Wo ist das schon wieder gewesen? Ich glaube noch weiter unten, gell? Aber meine Seele sollte eigentlich irgendwo da oben rumschwirren. Nein, ich höre sie da unten. Da ist sie! Nice! Da haben wir sie. Okay. Dann würde ich sagen, ich schaue jetzt, dass wir da wirklich schauen, dass wir mehr ausweichen und unsere Flüge noch den Spass machen. Am schlimmsten sind ja eigentlich die Flammensäulen. Genau, diese hier. Genau, jetzt lassen wir wirklich alles unsere Insekten plus minus machen, weil der haut ja zu sehr und zu schnell ab, zum irgendwie... Ui, ist jetzt das hergekommen? Und ich gumpe noch voll rein. Ich nuddle. Mann. Okay. Jetzt läuft das ja mal nicht schlecht. Wieso kommt dir das so weit? Das ist bis jetzt fast schwieriger als jeder Gegner, den ich bis jetzt gehabt habe. Was ist los? Gut, also schwierig ist er eigentlich nicht. Er ist einfach mühsam, weil er die ganze Zeit abhaut und man kommt irgendwie auch nicht an ihn an, richtig. Und jetzt habe ich eben fast keine Seele mehr, um meine Flügel nachfüllen. Vielleicht wäre wirklich meine Spinne auch noch eine gute Taktik gewesen. Oh, Säulen, die habe ich völlig vergessen. Mann! Ich verliere schon wieder, ich kann es nicht glauben. Aber ich wüsste nicht, wie ich gegen das vorgehen soll. Nice, haben wir es geschafft! Okay, es sieht ganz danach aus, als hätten wir es geschafft. Dann würde ich jetzt einmal sagen, ab zu unserem Portal zurück. Also irgendwie hat es funktioniert, keine Ahnung wie. Wir haben gar nichts müssen machen eigentlich. Und unser Portal sollte ja eigentlich auch in der Nähe sein von einem... Hä? Oder gar nicht in der Nähe. Mann! Ich hätte es erst anschauen sollen. Ich habe eigentlich gemeint, wir sind direkt bei einem Portal zu. Wie es aussieht, habe ich mich da getauscht. Ah, Mann, jetzt kommen alles explodierende Viechli, auf die habe ich gar keine Lust. Mann! Wirklich! Es kommt ja nicht viel besser, als ich jetzt da mache. Wäre ich lieber den ganzen Weg wieder zurückgegangen. Gut, da ist es ziemlich ruhig. Wenn jetzt einfach ein Leben am Start ist, halt tierisch wenig. Aber da hat es nicht so viele Gegner, das ist ja schon mal gut. Ich glaube, wir machen jetzt den Weg hier unten durch. Jetzt muss ich einfach aufpassen, dass ich da nicht irgendwie... Schnell warten, genau. Die benutzt nämlich unsere Strategie. Sie will uns zufurzen, uns zudröhnen mit ihrer Pupserei. So, oh, das lange noch, komm! Oh, Gott sei Dank. So. Jetzt haben wir schon mal wieder zwei Leben am Start. Das ist schon mal gut. Und dann machen wir uns zurück und dann muss ich schauen, dass ich mehr das Portal benutze. Oder an einem guten Ort positionieren. Am besten wäre halt wirklich gerade bei einer Station zu. Und dann würde ich sagen, ich schaue jetzt eh, dass ich noch meine Spinneli mitnehme. Dass die vielleicht auch noch mehr Passivschaden dann auswirken auf die Flammen. Aber ich glaube, da sind wir falsch. Genau, wir müssen da nämlich raufgehen. Okay. Aber so Parkour machen mir nichts mehr aus. Seit dem Weißen Palast machen mir die Parkour gar nichts mehr aus. Das ist ja für mich Kinderpalle. So. Und dann gehe ich da mal davon aus, dass wir rauf müssen. Mann, dass wir jetzt so lange gebraucht haben, zum einfach Flammen einsammeln, ist schon ein bisschen tragisch, schon ein bisschen tragisch. Mann, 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 Mann. So. Und jetzt sind wir da schon wieder bei der Station der Königin. Und dann müssen wir uns dann nur noch schaffen aufs Bänkchen begeben. Und jetzt will ich, glaube ich, direkt einmal da noch... Ah nein, er ist unten dran, Mann. Fail, fail. So, unten dran. Ja, langsam sollte ich das ja eigentlich wissen. Hei, hei, hei. So, jetzt sitzen wir ganz kurz schon ab, gemütlich. Dann machen wir uns auf den Weg zum nächsten Flamme. Und die wäre am anderen Ende der Welt. Und zwar da hinten. Okay, dann wäre am besten eigentlich in die Palastgründe und von da aus dann rauf. Okay, dann würde ich sagen, wir gehen jetzt zum Versteck der Station. Ich werde dort ein Portal eröffnen. Und dann machen wir uns auf den Weg zur Flamme. Meine Spinneli darf ich einfach nicht vergessen. Oh, warte schon, wo ist das Bänkli? Wo ist das Bänkli da hinten? Weil meine Spinneli darf ich natürlich nicht vergessen. Aber für was setze ich die? Soll ich den langen Nagel rausnehmen, weil wir sowieso nicht zum Kämpfen kommen? Und dafür nehmen wir unsere Spinneli noch mit. Okay, machen wir das so. Machen wir das doch so. Dann sind wir, glaube ich, gut ausgerüstet mit gutem Passivschaden, dass wir eigentlich praktisch nichts mehr machen, außer einfach, blöd gesagt, ausweichen. Und das sollten wir eigentlich gut anbekommen. So. Hey, wir haben schon wieder 400 Geo mehr. Nice. Hat sich doch gelohnt, den Geo-Schwarm mitnehmen. Sonst hätten wir ja im Notfall auch können den noch ablegen können. Genau. Einmal eigentlich einfach alles rauf. Okay. Ah, jetzt komme ich da nicht in die Ecke an. Willst du mich veräppeln? Ich verarsch mich gerade voll selber. Mann. Ah, okay. Ah, und da haben wir gerade noch einen Ort zum gemütlich Seelen auffüllen. Das ist doch nice. Den habe ich jetzt gerade voll übersehen, ich Nudel. So, und gerade nochmal ein Leben auffüllen. Solange wir noch haben. Genau, da hinten sollte sich befinden. Dann müssen wir da einmal rauf und dann sollten wir eigentlich schon da sein, wenn ich mich nicht täusche. Nein, wir müssen weiter rauf. Genau, da hinten rauf. He? Ich habe vergessen, das Portal zu setzen, ich Nudle. Ich Nudle, habe vergessen, das Portal zu setzen. Nein! Ich habe alles gedacht, aber nicht mein Portal. Okay, dann schauen wir mal, ob wir das vielleicht auch so anbekommen. Da eine ist. Das wird aber mühsam zum Kämpfen. Das Einzige, was ich machen kann, ist nicht da reingehen, sondern mir ein besseres Plätzchen suchen. Verfolgt mich, ja. Genau, da einen irgendwie. Und wir sogar auch noch können Schaden machen. Okay. Okay. Er soll ruhig da kommen. Genau. Wir weichen jetzt einfach aus. Wir müssen jetzt auch gut aufpassen, dass wir wirklich nicht sterben. So. Dann wir ihm auch noch einen Hit geben, dann gibt es nämlich wieder das Flügeli. Oh nein, jetzt kommen die Ziele wieder, auf das habe ich so geachtet. Mann! Das ist das Einzige, was ich nicht so ganz schnalle, wenn er jetzt da die einsetzt. Komm jetzt! Stirb einfach! Nice! Nice! Flamme verschlungen, das heisst, Nummer 2 haben wir schon mal zusammen, jetzt fehlt uns nur 1. Also das funktioniert schon ziemlich gut, dass ich nichts muss machen und da einfach meine Mitstreiter lang kämpfen. Oh, das haben wir nicht gesehen. Das hat man jetzt wirklich nicht gesehen. Hä, bin ich da falsch? Ich glaube, ich bin da falsch. In dem Fall da hinten durch. Genau, in dem Fall da hinten durch. Ich müsste auch mal ein bisschen mehr die Augen aufmachen. Wirklich so, Lappi, mach die Augen auf! So, da rein. Aber gut, zuerst mal nachschauen, was das nächste Flämmeli ist. Vielleicht kommen wir sogar von denen da. Nein, das ist ganz da hinten. Das ist ganz da hinten. Ah, doch, dann wäre das gerade praktisch. Dann gehen wir da mit dem Tram über und dann einmal da oben durch. Komm, dann machen wir das so. Das wäre fast am nächsten, hä? Dann würde ich sagen, let it go. Da rein haben wir nämlich gemütlich auch ein Bänkchen. So. Betrachten, leuchtenden Knopf drücken. Let's go. Let it go. So. Oh, ich muss unbedingt mal wieder Mario spielen. Ich glaube, man merkt es. Ich mache schon seit 2, 3 Folgen immer das Gleiche. Let it go. It's a me, Hollow Knight. So, da. Können wir so schnell wegräumen und dann weiter geht's. Wir sollten nämlich nicht allzu weit entfernt sein von dem jetzt von da aus. Nein, da sind wir wirklich nicht so weit weg. Ich habe gar nicht gedacht, dass da auch noch von diesen Spinneli hat. Von diesen Bienen hat. Ich habe gemeint, die sind wirklich nur im Bienenstock vertreten. Dass ich jetzt von da ein paar treffe, bin ich ehrlich gesagt auch ein bisschen verwundert. So noch. Und dann da oben durch. Bin ich richtig? Warum sagt man, dass ich richtig bin? Nein, ich bin vorbeigegangen. Hä? Jägerli. Wo bin ich denn da vorbeigegangen? Hä? Es müsste da irgendeinen Durchgang geben. Wollen die mich gerade komplett veräppeln? Es müsste da eigentlich einen Durchgang geben. Hä? Eigentlich müsste es da einen Durchgang geben. Oder habe ich den gar noch nicht freigeschaltet? Der müsste genau auf dieser Höhe sein. Hat's nicht. Okay, dann müssen wir in dem Fall doch in den Schwarm rein. Nein! Die Die sind mir ja nicht so lieb gesonnen, der Schwarm, da bin ich gar nicht so gut unterwegs. Aber dann hoffe ich, dass wir das gut anbekommen. So, la. Jetzt muss ich einfach genau schauen, wo an, dass ich mich da nicht verlaufe. Nein, wirklich einmal alles komplett rundum. Oh mein Gott. Dann machen wir doch das mal ganz kurz. Und ich habe schon wieder mein Portal nicht gelegt. Ich nudle. So, einmal Leben noch. Vielleicht können wir uns leisten. Also sogar drei Leben, die fehlen. Oh Mann. Der mir jetzt so schnell in mein Face reingekumpelt ist. No. Die habe ich ja so vermisst. Die habe ich ja so vermisst, meine... Die habe ich ja so vermisst, meine Formel 1 Fahrer. Jetzt bist du... Was? Wo kommt jetzt der her? Komm, vereis, so. Schnell weg, Leben anfüllen. Ach Mann. Ich hab gemeint, ich müsse nie mehr da kommen. Wo bin ich jetzt? Wo bin ich jetzt im lieben Geoschwarm? Holen. Und in dieser Halle rein sollte sich eigentlich die Flamme befinden. So. Das heisst, wir müssen wirklich zuerst alles ausschalten. Irgendwo da sollte sich denn das befinden. Aber wo? Nein, oh! Dass wir das jetzt noch gegen... Und da kommt der nächste Formel 1 Fahrer. Es wird nicht besser, es wird nicht besser. So. Haben wir das erledigt? Aber die Frage ist jetzt, es müsste genau da sein, irgendwo die Flamme. Das heisst, es wird wieder eigentlich, sollte eigentlich wieder ein Luftkampf werden. Oder ist sie eins oben dran? Ach Mann, dann hätte ich gar nicht müssen alle Türen, sondern einfach durchgehen. Da ist sie. Aber da hat sie auch noch... Hä, es hat keine anderen Insekten gerade momentan. Sieht nicht danach aus. Okay, dann let's go. Aber wir kämpfen am Boden unten. Dass wir im Vorteil sind. Okay, aber das sollte ja eigentlich gut machbar sein. Ich mache mir da jetzt nicht so viel Gedanken. So, wir haben nämlich ziemlich gut auch Seelen. Oh, stimmt, jetzt kommen die Süden wieder. Okay, komm, macht mal Schaden da. Macht mal Schaden, meine lieben Insekten. Also, ich gemeint, jetzt kommen wieder Säulen. Der war aber knapp gewesen, hä? So. Ich komme genau rein. Findet mal einen Löli, der das schafft. Und tötet ihn jetzt einmal. So viel Leben hat er nicht. Nice, okay. Erledigt. Erledigt. Let it go. Wir haben alle drei Flammen, glaube ich, jetzt beieinander schon wieder. Hey, der Spiegel sieht mega nice aus. Zeig mal. Haben wir alle? Ja, wir haben wieder alle drei Flammen. Das heisst, ab zum Grimm. Let it go. Ich bin, glaube ich, noch nie aus dem Gebäude rausgegangen, richtig, hä? Das wird noch lustig, den Weg zu finden. Ausser bin nach dem Kampf gegen den lieben Willi bin ich, glaube ich, da noch nie rausgegangen. Ich hoffe, wir finden den Weg auch einwandfrei. Aber es sollte eigentlich schon machbar sein. So. So, wir lassen uns da gar nicht mehr auf den Kampf ein, sondern einfach locker vom Hocker einmal schon durch. Dann sollte das eigentlich gut kommen. Oh nein, das ist das Bänkchen. Ich bin am falschen Ort, aber dafür können wir ganz kurz unser Leben anfüllen. So, la. Wisst ihr aber was? Ich würde sonst sagen, danke mal fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. In der nächsten Folge schauen wir mal, was jetzt mit dem Grimm passiert, ob wir noch gegen ihn kämpfen müssen. Wundert mich tierisch, ob er jetzt noch schwieriger wäre, wenn wir müssen gegen ihn kämpfen. Aber das sehen wir alles in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit dem Schweizer. Danke mal fürs Einschalten. Bis dann und ciao!